Hab ich die Energy, dass du das Harz zuerst tun, ja. Wie man sieht, wir haben ja schon auf Glacio und ich hab auch schon einiges eingeladen inzwischen. Was so drin grad. Ich hab das voll übersehen, dass ich dann das Aufnehmen anfange. Also, wir haben jetzt auf alle Fälle vier Proben wieder dabei. Da vier Eisen. Da hab ich nochmal fünf. Bin grad am vierten Kanister machen. Und da haben wir noch Ammonium. Der wird jetzt aber auch nicht mehr allzu lang brauchen, der Kanister. Dabei schauen wir mal, was wir noch mitnehmen können. Ich überleg grad, ob wir jetzt Ammonium oder Ding noch mit einpacken. Aber ich glaub, wir nehmen Ammonium mit. Weil das immer wieder so eine Sache ist. Braucht man sowieso fürs Hydrazin herstellen. Dann müssen wir nicht extra wieder her teleportieren. Nehmen wir einfach mal da noch. So. Was ist denn für ein Bambus hier? Das Gleiche mit dem. Das sind, glaub ich, auch nicht die letzten Ladungen, ne? Gut. Wie man sieht, ich hab den Ding bis daher getragen, weil unser Ding, wahrscheinlich, das haben wir auch. Und dann sollten wir es soweit eigentlich haben. Haben wir wieder Eisen auf Vorrat. Da hab ich einen recht guten Spot auf der anderen Seite von der Schlucht gefunden. Da müsste nochmal so viel sein. Gut, dann fliegen wir wieder zurück. Weil ich möcht euch was zeigen, was wir gemacht haben. Auch mal in den Orbit schießen. Ich red schon wieder so angepasst Hochdeutsch. Man sieht jetzt, man kann jetzt da beschleunigen beim Rundumfliegen. Man muss jetzt nicht mehr so ewig warten, dass der so an dir vorbeifliegt. Man kann einfach beschleunigen und dann schnell, schnell da hin. Wenn man sieht, der nicht aktiviert. Der ist nicht aktiviert. Nicht aktiviert? Ich weiß nicht, wie groß der Planet ist, gell? Aber der da ist aktiviert. Unser Ding ist eigentlich da. Ist er nur langsamer? Das ist, oh, der bewegt sich fast gar nicht. Dann machen wir jetzt zu anderen Planeten schießen. Was ist das Sonnensystem? Da. Silber, das ist unserer. Da müssen wir hin. So. Nehmen wir nochmal beschleunigen. Sollten wir relativ schnell zu unserer Dingstelle kommen. Was, ja, unser, wahrscheinlich das ist unseres. Das ist unser alte. Aber man merkt, es passt noch nicht so ganz. Es ist noch ein bisschen laggy. Aber wir haben wenigstens unser Zeug gebracht. Nehmen wir unser Ding gleich mal. Nein, das wollte ich nicht. Das wollte ich. Kann man da durchlassen. Und wir wissen jetzt auch, dass auf dem Planeten schon Ding ist. Wie heißt's jetzt? Das fällt mir nicht ein. Frischer Sauerstoff machen wir. Das Argon müssen wir auf der Seite noch einmal. Ne, das Argon. Das Ding. Ammonium. Mach doch gleich mal Dinger. Okay. Nee, was möchtest du denn? Lass mir einfach den Partner drauf. Na genau, das ist der Kanister, den wir schon mal aufgemacht haben. Gut, gut, dann nehmen wir da noch das Ammonium drauf. Dann haben wir das da her. Ey, ist nicht runtergefallen. Stahl, da wir brauchen. Eisen un Kohlenstoff braucht ma dafür. Hier hammer kan Kohlenstoff mehr. So. Jetzt möcht ich schun widder net weitermache, weil er kan Platz mehr hat. So, des hammer. Schmeiße ma des nochmal um. Is des noch? Hey. So, hammer do noch Platzerl? Hammer Platzerl für die drei. Okay. Dann hammer do des hier. Oh, jetzt hammer Ammonium, ey. Do kenne ma richtig gut Ding herstelle. Hydrazin, des muss ich die Feststoffdüsen einmal mache. Un dann, was hammer do noch? Noch mehr Eisen. Mehr Ammonium. Muss ma schaue, wie ma des do jetzt mache. Hammer nur zwo Aluminium dabei. Dann müsste ma kurz e bissel Ding hole. Echt totaler Schwachsinn, dass ich des abbaue. Aber es geht einfach schneller, als wenn ich hintere lauf. Dann macht ma eine Kohle. Oh wow, des is schun des letzte. Hopp. Wie, was denn? Wie, was anderes, oder? Was mit dir? Genau, des war ne. So, was bringt denn des eigentlich? 1000 Bytes wahrscheinlich. Bringt auch trotzdem 1500. Brauch ich was ma ausbauen als nächstes. Hammer nämlich schun ziemlich viel ausbaut. Weltenunterkunft. Mittlerer Gaskanister. Un für so Sachen kannst du an so en Atmosphärenkondensator anschließen, glaub ich. Un tut des automatisch do eini. War vielleicht gar net so blöd, gell? Ja, ja, weil er schun widder kan Platz mehr hat. Des kommt davor, jetzt hast du mei Dinger erst gemacht. So. Jetzt braucht ma erst mol Mittelgrad. Dann macht ma wieder Stahl. Un dann macht ma die Nanocarbon-Legierung. Aber ich schau mol, wo die Nanocarbon-Legierung hiegehört. Jetzt hammer auf dem Ding schun. Irgendwo hammer schun, ich weiß nimmer, wo die Dinge gehören. Eine Maschine. Hammer des auf dem Clash so aktiviert schun? Ich glaub net. Ja, mit den müssen ma, ich muss halt echt direkt nachschauen, wo ma jetzt bei waren. Stahl. Nanocarbon-Legierung. was ich net hab. Helium. Und jetzt wieder Helium. Mein Gott. Helium. Mal schauen, was kann man denn da bauen? Oh. Tragbarer Sauerstoffmacher. RTG. Ist das das Ding? Ich glaub, dass mir auf das Falsche gegangen. Kann das sein? Mal kurz schauen. Ich mein, zum Beispiel überhaupt nicht, wie man das herstellt. Da kann man es auch da drin herstellen. Gummi, Kunststoff, Aluminium. Ja, zwei Graphen, ich weiß grad nimmer. Ja, da muss ich kurz schauen. Wir sehen uns gleich schon kurz in der letzten Folge. Okay, so, jetzt weiß ich wenigstens, was da los ist. Also mit der Nanocarbon-Legierung wollt man den Sauerstoffding machen. Wo wir noch nicht haben. Passt, wir müssten jetzt halt. Ich weiß auch, warum, weil mich das mega gestört hat, dass ich die ganze Zeit am Verrecken bin, egal wo ich war. Weiß ich schon, ja. Das ist ja mega nervig. Ganz irgendwie am Verrecken bist wegen so einem Kack. So. Passt. Hier müsst ma auf zu. Wo ist Helium? Gleich nochmal. Helium ist auf Atrox. Passt, wir brauchen mal wieder einen Sauerstoff. Atmosphärenkondensator. Können wir jetzt zum Schmeißen machen. Den nehmen wir mit. Sauerstoff haben wir. Das haben wir. Okay. Wenn ich kurz das mache, weil dann haben wir immer unendlich Sauerstoff. Das ist schon mal ganz praktisch. Wenn wir das haben, dann können wir schauen, wo wir noch was brauchen, weil dann brauchst du eigentlich, glaub ich, nirgends mehr Dinger aufsetzen. Kannst in der Pampa rumlaufen und du hast immer Sauerstoff. Das ist das, wovon ich ausgehe, wenn ich den hab. Hoffe ich zumindest. So. Also braucht man wieder Stahl. Stahl, Wolfram, sieht man, Stahl braucht dafür. Braucht man gleich nochmal für Stahl. Braucht man. Stahl, Eisen, Kohlenstoff. Eisen, Argon haben wir jetzt auch zum Schmeißen. Dann holen wir jetzt mal ein bisschen Organic, was wir da noch rumliegen haben. Warum liegen wir jetzt auch nicht besser? Kohlenstoff braucht man sowieso immer wieder. Aber wenn ich so drüber nachdenke, es kann sein, dass wir als einziges noch nicht auf Vesania waren, wo ich zu meine Errungenschaften jetzt nachgegangen bin. Dann sollte man vielleicht noch einen haben, was wir machen müssen. Was mich aber schon irgendwie verwirrt ein bisschen. Bosch noch. Bosch da noch, okay. Dann das. Eisen. Glas tun ma irgendwo anders hin. Kommen ma da her. Hier kommt die Schattel schon mal rein. Okay. Hier kommt ein Schatten. Oder Argon noch, oh ja. Dann haben ma da ein Stahl raus. Ein Stahl brauchen ma da. Und dann braucht ma noch für die Hydrazin-Schubdüse Wolfram. Das ist nicht eigentlich so ein Herstellding? Was ist denn da schon wieder? Ja. Ach, du kannst das jetzt selber einfach entsperren. Das ist ja interessant. Kann man doch Wolfram machen. Na, das ist ein Stoff. Ah, Wolfram ist der eine Stoff, den was auf dem Mond bei uns gibt, gell? Ah. Wohl. Wieder kann's mehr. Ziemlich schutzbrauchlich. Wolframit braucht man drei Dinge. Wolframit. Ja, wohl, aber das ist schneller als wie anders. So. Wie lang habt ihr noch? Eine halbe Stunde, okay. So. Wenn wir Wolfram haben, dann haben wir das. Dann braucht man das ganze Ding hier. Haben wir alles bis auf das, was man braucht, ey. Unglaublich. So, für das, dass wir Ding machen können, braucht man mit Gas oder Wasserstoff. Haben wir Wasserstoff nicht auf unserem Planeten? Ist das nicht bei uns? Es gibt's ja bei uns. Müsste man ja so einen irgendwann finden. Ja, fünf Acker. Boost, bla, oder Leuchtstäbe. Ja. Müssen wir den halt schnell aufbauen. Oder bauen wir uns. Können wir uns den auch bauen vielleicht, oder? Auf alle Fälle nehmen wir mal zwei vom Acker dann mit. Was brauchen wir da? Eisen. Kunststoff, was brauchen wir? Kunststoff gleich nochmal. Kohlenstoffgemisch. Gemisch haben wir wieder nicht da, okay. Kohlenstoff haben wir noch eins. Quasi. Gemisch. Sollt mer ums Eck haben. Ah, das is eine Hin- und Herlauferei wieder. Bin das gar nimmer gewohnt. So. Dann machen mir noch einen Kunststoff. Kommt da gleich wieder die Sonn, dann gehen die Dinger auf. Wahrscheinlich. Das Ding müsste da gleich aufgehen, die alle müssen die Dinger gleich aufgehen. Und dann geht's ab. Naja, weil da das Ding genau davor steht. So. Dann haben wir da irgendwo den Atmosphärenkondensator hier. Wahrscheinlich da noch was, Mensch, oder? Ist die. Was braucht man nur dafür? Eis. Das ist keine nützliche Herstellung oder so. Kein Plan. So, okay. Braucht 10.000, ja. Was lustig, weil einen Brenner, einen Schmelzofen kannst ausschalten. Wo das andere, was da rumsteht, nicht. Ganz interessant eigentlich. So, jetzt komm. Haben wir's dann. Ich nehm mir einen Schluck. So, haben wir's jetzt. Well, let's look. War jetzt erstmal nur a einzig. Einfach, also. Mal schauen, wie lang das braucht. So, jetzt haben wir jetzt endlich unser größeres Ding da. Frage is, geht die kaputt, geht die nicht kaputt? Ich glaub nämlich nicht. Ich glaub, dass du da Ding hast. Wenn ich mir das richtig anschau. Packen wir's mal aus, dass mer's sieht. Ja, da schau hin. Kannst drei Dinger anschließen. Was? Und da. Eins, ah, genau. Und dann lädt es das noch nach der Zeit aus. Bitte das herstellen, danke. Auf einmal hat's mehr Strom, auf einmal geht's ein bisschen, gell? Komisch. Okay. Ja, noch, oh, da ist noch mal ein, okay. Turnier demnächst, was widder 10 Stufen besser macht. Wahrscheinlich braucht ma's nimmer austauschen. Is jetzt emol Zeit, wo das immer Ammonio sammeln und bla und irgendwann wird's dann schon stressig und nervig. Muss ma mol kurz schauen. Also Atmosphärenkondensator hammer. Das Ding hammer. Dann hammer do mol bisher. Okay, okay, okay. Dann fliegen mir schon mol Richtung, so, wo war das jetzt? Was braucht ma? Helium braucht ma. Das is, glaab ich, Atrox gewesen. Oder? Atrox, ja. Atrox is verstrahlt. Verstrahlt Planet. So. Let's have a look. Oh wow. Brauchst du gar nix. Also zum Starten brauchst du schon e bissel was, aber halt net. Okay. Schau mol, was passiert, wenn ma das. Atrox. Wieso schau ich eigentlich das ganze Ding? Es steht eh dort, was für ein Name das is. Ich hab schon die ganze Zeit. So. Ja, nehmen wir mal. So, rumfliegen. Krass. Da, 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 da. Wollt ma do das Ding aufmachen. Ich hoff mol, dass do irgendwo e Ding is. Plattform, wo ma sich, ja, do vorn müsst normal aa sei. Aber wahrscheinlich wird's a zu klein sei. Das werd wahrscheinlich zu klein sein. Was ma do vorn haben. Forschungsgegenstand. So. Das kleine Dinger da. Kann jetzt net uff widder, gell? Ja, das is zu klein. Scheiße. Wart. Plattform. Dann gehn ma schnell so zurück. Ich hoff, dass es so schneller geht. Das Problem is immer, dass ma net weiß, was für ein Planet was is. Aber hey. Ja, das is immer noch e bissel kacke, dass du von außen, wenn du das schon aktiviert hast, is doch völlig wurscht, ob du von innen von dem Kern oder von außen do hingefahren bist. Das kannst du doch dann genauso machen. Und doch noch zwei. Aber wir haben Atrox aktiviert. Okay, jetzt schauen wir mal, was wir nicht aktiviert haben. Da sehen wir's ja. Was haben wir da jetzt nicht aktiviert? Ach, die exotischen Dinger han das. Ja, da werd ich jetzt dann mal schauen, was wir dafür brauchen. Scheiße, was machen die jetzt wieder für einer von uns? Na, Moment mal. Wo is jetzt? Ich hoff, dass unserer is. Das is immer so e Sach. So, schauen wir, dass wir die Dinger kriegen. Schaut gut aus. Genau. Genau, genau, genau. Back on the track. Schon. Gut. Noch eine Plattform. Kann ich die da bauen oder net? Noch net so. Ah, ich wer wahrscheinlich wieder zu groß sei, dass ich's net so mitnemme kann. Ich wer wieder groß Backerl haben. 100 Pro hat des wieder groß Backerl. So dass ich's net mitnemme kann in dem scheiß Teleport-Kack. Dass ich noch wieder hin und her fliegen muss. Wenn des so is, wenn's a groß Backerl wird, dann mach ich des aber außerhalb von der Folge. Und hol ich des Gas auch ohne Ding, ohne Aufnahme. Dann treffen wir uns nächstes Mal beim Nanocarbon-Legierung machen und dann, weiß ich gar net, dann auf dem Mond oder so, auf den anderen Planeten. Ja, is ja groß. Ja, dann sehen wir uns nächstes Mal. Bis dahin, habe die Ehre, schön, dass ihr da wart. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.